yo leute was geht ab jetzt willkommen zu einer neuen reaction hier auf diesem kanal jawohl leute der liebe angel pain hat was gedroppt und zwar nachts in der hood es gab auch eine hörprobe ich mache das ja bei ich mache das ja tatsächlich so ich höre mir die hörprobe gar nicht an ich kommentiere also manchmal lasse ich sie laufen manchmal nicht und teile sie halt in der story aber bei dem song habe ich es mir angehört und es klang geil deswegen bin ich umso mehr gespannt wie der volle song ist knappe drei minuten 258 kam heute raus und ja nachts in der hut jawohl dann wir labern gar nicht so lange wir starten einfach direkt rein oder also ganz kurz ich habe keinen plan in welche richtung diese geht es klingt aber geil muss ich sagen und ich brauche gar nicht fragen von wem das ding gemixt und gemastert wurde weil man es weiß juji absolut geiler typ er zaubert da jedes mal kunstwerke mit seiner stunde das ist immer noch mal ja ganz ehrlich egal obwohl das jetzt gerade nur die hook ist aber mir gefällt es jetzt schon das könnte so ein ding sein der im club läuft ne wirklich ich habe dich nicht verdient ein schade kauf so viele drugs hier kein money nachts in der hut wir sind voll im zog hab die taschen voller wees und du hast dich so verdient ja ich hab dich nicht verdient ein schade kauf so viele drugs hier kein money baby girl du bleibst du bist zwar immer high nimmst auch ein paar mehr sachen doch ich lass mich nicht allein wir chillen in der night du bietest mir was an ich sage lieber nein aber warum kommt denn ein ja kann dir gar nichts abschlagen du willst dann auch rüber fahren und dann nicht einmal bezahlen weil wir was im cup haben du willst in die stadt fahren und unser top ist auch gefuckt weil wir jeden spaß haben nimmst du halt bald was da nachts in der hut wir sind voll im zog hab die taschen voller weed denn du hast dich so verdient ja ich hab dich nicht verdient nein schau nee kauf so viele drugs hier kein money nachts in der hut wir sind voll im zog hab die taschen voller weed und du hast dich so verdient ja ich hab dich nicht verdient nein schau nee kauf so viele drugs hier kein money wieso machen wir denn immer nur die gleiche scheiße du siehst halt mal eins und vergisst an wie ich heiße du willst von die anderen weg und siehst halt einfach leine aber bitte nimm ich mit ich will hier nicht mehr bleiben nachts in der hut wir sind voll im zog hab die taschen voller weed denn du hast dich so verdient ja ich hab dich nicht verdient dein schau nee kauf so viele drugs hier kein money nachts in der hut wir sind voll im zog hab die taschen voller weed und du hast dich so verdient ja ich hab dich nicht verdient ey ich weiß jetzt schon ich weiß jetzt schon dass das ding bei mir in dauerschleife laufen wird allein vom beat her es ist äh ja einfach ein absoluter banger ne also ich möchte nur eine sache klar stellen und zwar dass dieser song für mich persönlich ein certified banger ist aber auf das liebeste des liebesten mein ohr juck ne juck ne aber ganz ehrlich hier in der hut willst du nicht sein es ist anders anders ja ähm aber ganz ehrlich ähm soll ich jetzt sagen äh ich hab das vergessen scheiße alles äh ich hab das vergessen was ich sagen wollte äh das schlag ja vielleicht grad nicht irgendwie schreiben sollen währenddessen egal aber ähm jetzt weiß ich's genau Leute packt das ding in eure playlist rein ich zeig euch wie geht drauf macht hier diese oder geht hier auf diese drei punkte ist eigentlich egal ich muss jetzt mal rechts klicken playlist und dann packt ihr in alle playlists äh ich pack ich hack die jetzt halt hier mit rein ich pack den äh hier mit rein ich pack den da mit rein so ja da kommt er auch noch mit rein echt aber ey geiles ding ist aber wir haben ja noch ein bisschen wir haben ja noch knapp eine minute die ja ne bitte sag mir doch jetzt mal warum du dich so kaputt machst du ziehst und siehst und hörst nicht auf die kugel ist längst im lauf und du sagst das dafür wird dein erstes Mal kann dir das nicht glauben es war aber ist mir scheiß egal solange du bei mir noch bist und ich dich einfach hab kack ich einfach ab und wir nehmen dir den truck noch in der haut wir sind voll und so hab die taschen voller reconsider du hast dich so verdiego ja ich hab dich nicht verdient dein schott ehh Nachts in der Halt, Rieser voll im Jaws, ab die Toschen voll, away, Gott, du hast dich so verliebt, ja, ich hab dich verdient, mein Johnny, Gott, du bist ja, ich hab dich verdient, mein Johnny. Wisst ihr, was bei solchen Reactions immer sehr, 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 sehr schwierig für mich ist? Vor allem bei Tracks, die mir irgendwie von Anfang an gefallen. Es fällt mir sehr, sehr schwer. Ja, nicht irgendwie mitzusingen oder mitzurappen, das ist übel schwer für mich. Ich versuche das jedes Mal in der Reaction zurückzuhalten. Das ist manchmal so schwer. Das ist mir nämlich bei Küssen im Mondschein, ist mir das aufgefallen, dass ich fast in der Reaction mitgerappt hätte an einer Stelle. Das sieht man im Video nicht, das sieht man mir im Video gar nicht an. Ich selber hab's gemerkt. Aber, ja, ich hab's nicht gemacht. Es wäre auch ein bisschen cringe geworden. Äh, glaub ich. Ob so wem, weiß ich nicht. Ich kann planen. Aber klingt geil. Klingt geil. Ja, man. Leute, haut das Ding in eure Playlist, streamt das Ding hoch und runter, ballert das durch. Und, ja, würde ich sagen, haut rein, bis zum nächsten Mal. Bis dann. Tschüssi Kotski. Bis dann. Tschüssi Kotski. Bis dann. Bis zum nächsten Mal.